freue ich mich nochmal herzlich willkommen zu diesem Abend heute. Wir haben in den letzten Monaten bereits viele Gespräche zwischen Südkorea und Nordkorea mitbekommen und jetzt geht es eigentlich erst richtig los. Am 12. Juni ist dieses große Treffen erwartet zwischen Trump und Kim Jong-un. Also es steht ganz viel an in den nächsten Monaten und ich bin sehr froh und sehr dankbar, dass wir heute mit Kim Jin-young einen Experten, einen Praktiker hier haben, der 4 Jahre lang im Kaesong Industrial Complex in Nordkorea gelebt hat und jetzt auch Vorstandsvorsitzender der Stiftung für diesen Kaesong Industrial Complex ist und aufzeigen wird, wie wir von diesen Gesprächen dann wirklich zu einem Frieden kommen können. Seine Meinung ist, der Frieden ist ganz einfach. So einfach geht Frieden. Ich bin schon gespannt auf seinen Beitrag. Heißen Sie mit mir nochmal herzlich willkommen, Kim Jin-young. Ich heiße Kim Jin-young. 베를린 날씨가 진짜 좋습니다. Das Wetter in Berlin ist wirklich schön. 독일이 처음입니다. 근데 느낌이 너무 좋은 건 예전부터 아마 독일을 많이 생각했던 그 느낌 때문인 것 같습니다. Ich bin das erste Mal in Berlin, aber das Gefühl, also das fühlt sich so gut an, hier in Berlin zu sein. Wahrscheinlich liegt es daran, dass ich schon seit Jahrzehnten geträumt habe, nach Berlin zu kommen. 베를린 도착해가지고 몇몇 선생님들한테 여쭤봤습니다. 독일 오신 지 얼마나 되셨어요? 우리 교포분들한테 말씀 여쭤봤는데요. 우리 조영수 쌤이라든가 김진영 쌤 같은 경우는 50년 정도 되셨더라고요. Als ich in Berlin ankam, habe ich unsere Freunde, also die Koreanerinnen hier in Berlin getroffen und habe gefragt, seit wann sie schon in Berlin leben oder in Deutschland leben, und sie haben gesagt, seit 50 Jahren. 진심으로 경의를 표합니다. 진심으로. Ich habe eine große Achtung vor Ihnen, die schon seit langem hier in Deutschland leben. 한 분 한 분이 다 역사신데 이렇게 뵙게 돼서 진심으로 반갑습니다. 고맙습니다. Und ich bedanke mich auch, dass Sie hier alle sind, dass ich Sie einzeln jetzt hier auch begrüßen darf. 예, 제가 오늘 선생님들과 나눠야 될 이야기가 진짜 많습니다. 근데 주어진 시간은 딱 90분입니다. Ich habe so viel Ihnen zu erzählen, was ich alles zu dem Thema sagen kann. Ich habe aber nur 90 Minuten Zeit. 한반도는 73년째 분단을 살아가는데 그 73년 분단을 한두 시간 만에 이야기한다는 것은 폭력적인 상황이죠. 그래서 굉장히 곤혹스럽습니다. Die koreanische Halbinsel ist seit 73 Jahren geteilt. Dass wir diese lange Zeit, dass ich das in so Kürze darstellen muss, ist eigentlich, dann tun wir wirklich der Geschichte Gewalt an. 그럼에도 불구하고 매우 기쁘게 말씀드릴 수 있는 것은 이제 역사적 흐름, 큰 대세, 판세, 기세 이런 것으로서 73년 분단 시대가 종언을 모하고 실질적인 평화의 시대로 진입하고 있다는 말씀들을 분명히 좀 드릴 수 있을 것 같습니다. 그 이야기를 오늘 나누고자 합니다. In der Geschichte gibt es verschiedene Strömungen, diese Machtverhältnisse oder Zeitverhältnisse, und ich will Ihnen heute Abend erzählen, dass jetzt nach 73 Jahren, dass wir endlich in das Zeitalter, in diese Strömung reingefahren sind, dass es bald einen Frieden geben wird. 네, 제가 전체적 강의의 주제 개요는 한반도 분단 시대의 종언, 평화 시대의 개막이라는 내용입니다. 그걸 가지고 압축적으로 왜 이것이 판세이고 기세인지 다시는 돌이킬 수 없는지를 말씀 좀 드리려고 합니다. Also heute Abend wird es hauptsächlich darum gehen, warum diese Teilung jetzt an ein Ende gesetzt wird und dass der Frieden jetzt auch der Vorhang jetzt hochgeht und wie sich diese ganze zusammengeführt wird und dass wir jetzt so in so einem großartigen Moment bevorstehen. 간단히 제 소개를 드리면 저는 원래 대학에서 북한 체제, 북한 사회 남북관계 평화 통일 문제를 전공한 학자입니다. 학생들을 가르치다가 노무현 정부 때 대통령 모시고 청와대에서 대북 정책을 해서 드렸습니다.
Wenn ich mir kurz selber vorstellen darf, ich habe lange Zeit an der Uni Studenten unterrichtet über Nordkorea, über die Teilung. Und dann kam ich ins Blaue Haus und habe dann den damaligen Präsident Roh Moo-hyun in der Nordkorea-Politik beraten. 청와대에서 5년간 대북 정책을 하고 독특한 경험을 하게 됐습니다. 2008년부터 2011년까지 4년간 직접 북측 체제에 들어가서 북측 안에서 북을 다시 한번 좀 제대로 연구해 봐야 되겠다는 생각을 했었습니다. 그래서 청와대상을 5년 마치고 2008년, 2011년까지 4년간 개성공단에서 직접 체류하면서 북측을 들여다보려고 했었습니다. Nachdem Nordkorea kennenzulernen. 개성에서의 4년간의 경험은 북한 학자인 저에게 엄청난 시간이었습니다. Diese 4 Jahre in Kaesong war eine unglaubliche Zeit für jemanden wie mich, der ein Nordkorea-Forscher ist. 북한의 관료들과 북한의 당원들과 북한의 인민들과 4년간 아주 치열하게 거의 매일 토론하고 논쟁하고 싸우기도 하고 다시 토론하고 논쟁하고 4년의 시간은 학자로서 참으로 엄청난 시간이었습니다. Ich hatte so viele Gelegenheit mit den Beamten oder mit den Funktionären oder von der Partei, von den einfachen Leuten zu diskutieren, nicht zu streiten, auseinanderzusetzen. Und das war so eine einmalige Chance für mich in der Zeit als Nordkorea-Forscher. 그 많은 4년의 이야기를 다 들려드리는 것은 굉장히 시간이 많이 걸릴 것이기 때문에 딱 2가지만 말씀드리고자 합니다. Also weil das zu lange dauern wird, wenn ich alles Ihnen erzählen würde, was ich in den 4 Jahren erlebt habe, würde ich jetzt aber 2 wichtigen Fakten darstellen. 첫 번째, 적대적 분단 체제, 한반도를 살아가는 분단, 적대적 분단 체제, 대립적 분단 구조. 그 속에서 늘 들여다봤던 북이 아니라 한 가지 학자적 양심을 가지고 결론적으로 도출했던 한 가지가 있습니다. 뭐냐면 가장 본질일 수 있습니다. 북측은 진실로 평화를 원하더라. Wir neigen dazu, Nordkorea zu betrachten als vielleicht aus Feindseligkeit, als gegenüber in der Sache, in der Konstellation von Konfrontation. Aber was ich als Forscher nochmal erneut versucht habe und das Wesentliche in Nordkorea verstanden habe, ist, dass Nordkorea Frieden wollen. 북측은 진실로 평화를 원하더라. 이 이야기는 여전히 음존하는 적대적 분단 체제, 대립적 분단 구조라는 한반도의 상황 속에서는 함부로 이야기하기가 굉장히 어려운 이야기입니다. 그럼에도 불구하고 꼭 드릴 수 있는 말씀, 그들은 진실로 평화를 원하더라. Dass ich dann Ihnen sage, dass Nordkorea wirklich den Frieden will, ist das eigentlich sehr schwierig in Südkorea gewesen, das zu sagen. In der Konstellation, wo Nordkorea unser Feind dargestellt hat, dass wir so eine Gegenüberstellung hatten. Aber ich würde das auch wagen, Ihnen auch zu sagen, dass es wirklich, dass Nordkorea aufrichtig den Frieden wollte. 두 번째, 전체적인 상황을 인식하기에 있어서 한 가지 꼭 말씀드리고 싶은 것. 분단체제와 분단구조, 분단은 한국 사회 속에서 북측을 총체적 무지의 대상으로 만들었더라. 즉, 우리 남측의 북맹이 이런 말씀들을 제가 하기 시작했는데요. 문맹, 큰맹처럼 분단이라는 것은 우리 한국 사회 속에서 북을 구조적으로 모를 수밖에 없는 구조로 만들었더라. 그래서 북맹이 일반화되어 있더라. 근데 이 한국 사람들만 그런 것이 아니라 여전히 전쟁을 끝내지 못하고 있는 미국과 북측과의 관계 속에서 미국의 대북 적대인식이 보편화되어서 세계 일반 여러 나라 많은 나라 사람들도 북을 진짜 많이 모르더라. 북의 실체적 모습을 잘 모르더라. 이 말씀을 꼭 좀 드리고 싶습니다. In dem gesamten das Bewusstsein durch die Teilung, durch diese Konstellation
sind wir so dazu geschult, dass wir in Südkorea auch sagen, dass wir Nordkorea blind sind, dass wir überhaupt keine Ahnung haben in der Struktur, dass wir Nordkorea nicht wirklich kennenlernen können. Das ist in Südkorea der Fall, aber genauso in den USA, aber auch in den anderen Ländern ist das Nordkorea wird nur als Feind gesehen und in diesem Kontext kennen wir Nordkorea zu wenig. 네, 전체적으로 북을 너무 모르더라라는 그 인식의 전제 속에서 이제 실질적 강연을 시작하려고 합니다. Also unter dieser Voraussetzung, dass wir wirklich so wenig Nordkorea kennen, möchte ich meinen Vortrag beginnen. 전체적으로 오늘 준비해온 내용은 진짜 많지만 이것을 다 하려면 순차 통일을 통해서 한 5시간 해야 됩니다. 그래서 압축적으로 1시간 반밖에 안 되기 때문에 분단과 통일에 대한 이해와 문재인 정부의 대북 정책, 북한의 미국과 상황 인식, 3차 정상회담까지 정리를 하면은 그나마 성공할 거라고 봅니다. Da wir nicht so viel Zeit haben, werde ich nur bis zum Punkt darstellen. Also der erste Punkt, Verständnis für die Teilung und Wiedervereinigung, Nordkorea-Politik der Regierung von Moon Jae-in, aktuelle Lage von Nordkorea und den USA, das dritte Gipfeltreffen von Nord- und Südkorea. 개념적으로 먼저 한반도의 분단과 통일에 대해서 먼저 좀 잠시 인식을 5분이나마 했으면 싶어서 말씀을 드립니다. 분단, 70년 분단 체제를 살아가는데 우리는 분단을 잘 모르는 것 같습니다. 한반도의 분단과 관련해서 한 장의 사진으로서 설명을 하고자 합니다. Ich möchte Ihnen kurz das Verständnis der Teilung für die Teilung darstellen. Was bedeutet überhaupt die Teilung der koreanischen Halbinsel? 이 사진에서 보시는 것처럼 2차 세계대전에 전범국가 독일이 동서독으로 나뉘었습니다. 근데 한반도는 전범국가가 아니었음에도 불구하고 일제가 나뉘어지지 않고 일본 반도가 나뉘어지지 않고 한반도가 나뉘어짐을 당했습니다. Wie das historische Foto besagt, dass Deutschland und Japan ja ein Bündnis hatten und sie haben den Krieg verloren und Deutschland wurde geteilt. Normalerweise hätte japanische Insel eben geteilt werden müssen. 한반도의 분단을 설명하는 핵심이라고 봅니다. 한반도의 분단은 남과 북의 의지에서 갈라진 것이 아니라 45년 해방정국 이후에 국제정책 패권의 질서가 한반도를 강제로 갈랐다. 이것이 외세가 갈랐다. 이것이 분단의 본질이라고 이해하고 있습니다. Das Wesentliche von der Teilung Koreas liegt das daran, dass Nord- und Südkorea sich nicht freiwillig geteilt haben, sondern diese internationalen Machtverhältnisse haben dazu geführt, dass koreanische Halbinsel geteilt wurde. 그럼에도 불구하고 70년 분단 체제는 그것을 가렸습니다. 남과 북의 분단인 것처럼 분단 체제를 설명했죠. 사실은 이 분단의 본질, 외세에 의해 갈라진 분단의 본질적 속성을 한반도의 분단은 가르치지 않았습니다. Aber durch diese lange Jahre der Teilung, über 70 Jahren, hat man den Eindruck, als Nord- und Südkorea geteilt wird, dass Nord- und Südkorea feindselig gegenüberstehen. Aber die ursprüngliche Teilung war wegen des Interesses der Supermächte gewesen. 70여 년 전 그 분단의 본질, 외세에 의해 갈라진 그 분단의 본질과 21세기 현재의 한반도의 분단의 본질이 크게 다르다고 생각하지 않습니다. Ich denke, dass die Teilung koreanischer Halbinsel heute noch im 21. Jahrhundert, also nach 70 Jahren, also von Anfang bis heute, sich kaum unterscheidet. 그래서 이 분단의 본질을 이제 제대로 인식하고 분단을 넘어서 평화로 가기 위해서 남과 북, 북과 남, 남과 북이 진짜 잘해야 함을 인식하기 시작했다라는 정도를 분단에서 말씀드리고자 합니다. Ausgehend von dieser Wahrheit der Teilung hat Nord- und Südkorea jetzt begonnen, über den Frieden wirklich nachzudenken. 네, 우리 대한민국에는 29년 된, 거의 30년 된 국가의 공식 통일 방안이 있습니다. 바로 민족 공동체 통일 방안입니다.
In Korea gibt es einen Plan, Masterplan sozusagen, Gemeinschaft einer Nation, offiziell für den Frieden herbeizuführen. 네, 우리 대한민국 국가 공식 통일 방안은 통일의 개념을 1단계 화해 협력의 단계 수십 년 하다가 2단계 남북연합의 단계 또 수십 년 하다가 완전 통일로 나아간다. 즉 통일을 평화의 오랜 과정으로서 설명합니다. 평화가 통일이라고 이야기합니다. In diesem offiziellen Plan wird vorgesehen, dass der erste Schritt Versöhnung und Kooperation darstellt und der zweite Schritt Konföderation zwischen Nord- und Südkorea und zum dritten dann vollständige Wiedervereinigung. Das heißt, dass wir einen Plan vorgesehen haben, in den langen Zeitraum. 이렇게 29년, 거의 30년 된 국가의 공식 통일 방안이 존재함에도 불구하고 그리고 진짜 애석하게도 이 통일 방안이 존재함에도 불구하고 대한민국 국민들은 0.3%만이 국가의 공식 통일 방안의 존재를 압니다. Obwohl dieses offizielle Plan seit 30 Jahren existiert, wissen nur 0,3% der Gesamtbevölkerung Südkoreas, dass ein solchen Plan existiert. 70년 분단 체제는 통일 교육을 허락하지 않습니다. 분단 심화 교육에 동원되진 체제가 분단 체제죠. Diese lange Teilung hat dazu geführt, dass in der Bildung, in den Schulen, dass diese Wiedervereinigung, diese Vorstellung gar nicht richtig unterrichtet wurde. 대한민국이 이처럼 30년 된 국가의 공식 통일 방안이 존재하고 그리고 이미 남과 북은 통일 방안을 18년 전에 이미 합의했습니다. 그 통일 방안의 합의의 내용은 우리 대한민국 국가 공식 통일 방안인 이 통일 방안의 1단계인 화해 협력을 거쳐서 2단계인 남북연합까지 가자라고 남과 북은 통일 방안을 합의했습니다. Und dann vor 18 Jahren wurde zwischen Nord- und Südkorea bereits eine Vereinbarung getroffen und sich auf diese Stufen geeinigt und eine langfristige Wiedervereinigung bereits vereinbart. 이처럼 나라의 통일 방안도 있고 북과 남과 북은 이미 합의한 통일 방안도 존재함에도 불구하고 여전히 분단 체제 속에서는 통일 방안조차도 통일 방안 합의했던 내용조차도 제대로 국민들하고 인식의 공유를 하지 못했던 슬픈 역사가 dass es in Südkorea diese Maßnahme existiert hat und auch dieser Plan auch vereinbart wurde zwischen Nord- und Südkorea, weiß die Bevölkerung so wenig davon. Das hat eine Folge von einer traurigen Geschichte. 분단 체제는 매우 비정상적인, 매우 몰가치적인 체제입니다. 그 분단은 통일과 평화의 필요성을 가르치지 않았습니다. 그리고 국민들을 통일과 평화로부터 거의 이탈시켜 버렸습니다. Die Teilung hat dazu geführt, dass die gesamte Situation sich anormal entwickelt hat, dass die Wiedervereinigung und Heilung mit Frieden überwunden werden kann. Diese Tatsache wurde vergessen. 네, 분단의 개념, 분단은 본질적으로 외세가 갈랐더라. 한반도에는 대한민국에는 통일의 개념, 통일이 있더라. 그 민족 공동 통일 방안이 있더라. 이 대한민국 공식 통일 방안, 민족 공동 통일 방안은 통일의 개념을 평화의 오랜 과정, 평화로 설명합니다. 평화 자체가 통일이다 이렇게 설명을 하고 있습니다. Also die koreanische Halbinsel wurde von der Außenmächte geteilt. Und es gab aber einen Masterplan für die Wiedervereinigung der Nation und dann auch die Grundvoraussetzung für die Wiedervereinigung ist eben der Frieden. 이렇게 기본적으로 분단을 외세에 의한 분단으로 개념을 잡고 남북에는 이미 합의한 통일 방안조차 있지만은 분단 체제는 그것을 흐리고 가리고 통일평화로 나아가는 것을 전체적으로 막았다. 여기까지가 분단과 통일에 대한 기본 개념 설정을 하고 이후로 넘어가려고 합니다. Ich fasse das nochmal zusammen, dass die Teilungssituation
eben diese Friedenswillen überschattet hat und die wir insgesamt das nicht davon wussten. Und ausgehend davon werde ich meinen nächsten Schritt erklären. 70년 분단 체제 속에서 남북 간에는 최고 지도자급의 역사적인 5대 합의가 있습니다. 5대 합의가 72년 74 남북기본합의, 6.15, 14, 4.27 5대 합의를 관통하는 하나의 상징적 언어가 바로 상호 존중입니다. 여기는 4대로 돼 있는데 5대로 그 하나 더 해서. Hier sind erstmal 4 Vereinbarungen, große Vereinbarungen zwischen Nord- und Südkorea aufgezählt, aber wir sagen 5, das erkläre ich Ihnen dann gleich. Also es gab das Manifest am 4.7. im Jahre 1972, dann aus dem Jahre 1991 Nord- und Süd-Grundvereinbarung und im Jahre 2000, 15. Juni, da haben wir ja jetzt bald die gemeinsame Erklärung, und 2007, auch dann am 4. Oktober, gab es auch nochmal weitere Erklärungen. 네. 행복한 평화 내지는 너무 쉬운 통일이라고 이야기할 때 이미 수십 년째 남북 간에는 이처럼 남과 북이 평화로 통일로 가기 위해서는 기본 인식, 기본 생각 하나만 가지면 된다. 그 생각이 바로 남과 북의 체제와 제도의 다름에 대해서 고개 한번 끄덕여줄 수 있는 상호 존중의 마음이면 이미 평화이고 이미 통일이다 라는 것을 국가의 공식 통일 방안이 늘 주장해 왔습니다. Ja, so wie Sie so sehen, gab es schon lange diese gegenseitige Vereinbarungen, Bemühungen, das auf die friedliche Wiedervereinigung vorausgesetzt hat und dass man sich gegenseitig respektiert, dass diese gemeinsame Erklärung existiert hat. 결론적으로 민족 공동 통일 방, 국가의 공동 통일 방안은 평화가 통일이다. 방법은 상호 존중이다. 아주 명확한 입장을 이미 갖고 있습니다. 여기에서부터 이제 후속 강의를 시작하려고 합니다. Ja, darin wurde ganz klar definiert, Frieden ist die Wiedervereinigung und gegenseitiger Respekt setzt voraus und das Ganze ist das Grund für die Teilung und den Frieden und eben Nordkorea. 네, 그냥 이것은 상징적으로 설명합니다. 평화 없이는 대한민국은 섬나라할 수밖에 없다. 사실은 상호 존중하지 않는 순간 우리는 섬나라할 수밖에 없다. 이런 설명을 하기 위해서 한번 사진을 드려봤습니다. Dieses Foto habe ich gemacht oder zusammengestellt, um zu demonstrieren, dass Südkorea eben ohne den Frieden eben eine Insel ist. Wenn wir gegenseitig nicht respektieren, stellen wir isoliert dar. 아마 통일권 유나이티드 코리아 매우 단순하다. 상호 존중의 마음이면 이미 시작되고 그 상호 존중의 마음으로 완성된다. 상호 존중의 중요성을 통일까지 나아가는 기본 원칙, 정신, 태도라고 이야기합니다. Ich möchte nochmals betonen, dieser gegenseitige Respekt die Grundvoraussetzung ist für den Frieden und für die Wiedervereinigung. 이제 새롭게 등장했던 1년 전에 들어왔던 문재인 정부의 대북 정책에 대해서 핵심만 좀 말씀드리고자 합니다. Ich möchte nur den Kern darstellen von der neuen Präsidenten Moon Jae-in, der seit einem Jahr im Amt ist, welche Nordkorea-Politik bestrebt. 핵심은 지난해 7월 이 베를린 선언에 다 나와 있는데요. 오직 평화, 오직 평화. 핵과 전쟁이 없는 아마도 비핵화와 평화협정입니다. 그리고 남북의 상호 존중을 이야기합니다. Bei dieser Erklärung von Präsident Moon Jae-in am 7.6.2017, sogar in Berlin, als Berliner Erklärung dargestellt wird, dass er in diesem Teil zuerst betont, nur den Frieden auf der koreanischen Halbinsel möglich, ohne Atomwaffen und ohne den Krieg. 문재인 정부의 대북 정책을 핵심 단어 3가지로 요약해 보면 비핵화, 한반도 비핵화, 두 번째 종전선언, 세 번째 평화협정 체결입니다.
die drei wesentlichen Punkte von der Erklärung von Moon Jae-in darstellt, geht es darum, 자, 앞쪽으로. 자, 종전선은 비핵화, 종전선은 평화협정. Ende des Krieges, dann 비핵화, 종전선은 평화협정. Entnuklearisierung und Friedensvertrag. Das sind drei wesentliche Punkte. 항구적 평화를 위해서 종전선언하고 평화협정을 체결합시다. 그리고 한반도 완전한 비핵화를 실현합시다. 이것이 현 문재인 정부 대북 정책의 핵심들을 다를 표현하는 겁니다. Genau diese drei Aspekte stellt den wesentlichen Punkt der Friedenspolitik von Moon Jae-in. 이건 넘어가겠습니다. 북한의 국가 전략에 대해서 말씀 좀 드리겠습니다. 북측의 국가 전략. 대한민국 정부, 문재인 정부의 대북 정책은 비핵화, 종전선언, 평화협정. 너무 명확합니다. 이것은 갑자기 나온 게 아닙니다. 국민의 정부, 참여정부, 소위 말하는 대한민국의 대북 평화주의 정책을 펼쳤던 모든 정부들이 기본적으로 이야기해왔던 이야기입니다. Diese drei Säulen der Politik der Moon Jae-in, Nordkorea-Politik Moon Jae-in, das Entnuklearisierung und Erklärung des Ende des Krieges und Friedensvertrag, war das nicht neu. Das haben die vorhergehenden Regierungen bereits zu dem Zeitpunkt Kim Dae-jung und Roh Moo-hyun bereits erklärt. 대한민국 정부, 문재인 정부의 비핵화, 종전선언, 평화협정 이 전체를 하나의 단어로 이야기를 해보면 결국 평화입니다. 평화를 위한 비핵화, 평화를 위한 종전선언입니다. 평화협정도 평화를 제도화시키기 위해서 하는 것입니다. 평화의 절대가치를 두고 있습니다. Alle diese drei Punkte, Säulen, die ich genannt habe, ist einzig für den Frieden. Für den Frieden wollen wir Denuklearisierung, für den Frieden wollen wir, dass der Krieg zu Ende, das als Ende erklärt wird. Dann wollen wir einen Friedensvertrag, damit man den Frieden als gesetzlich richtig als Struktur einführen kann. 그러면서 그 방법으로서 문재인 정부는 철저하게 상호 존중적 관점에서 북을 존중하겠다, 북을 흡수하려고 하지 않겠다라는 입장을 명확히 선포했습니다. Vor allem hat die Regierung Moon Jae-in oder der Präsident Moon Jae-in deutlich erklärt, dass man sie gegenseitig respektiert, dass man keine Wiedervereinigung der einverleiben möchte. 이러한 대한민국 정부의 대북 평화주의 정책에 상응해서 한반도 평화의 또 다른 상수로 존재하는 북측의 국가 전략, 대남 전략은 한마디로 이야기해 보면은 그들도 스스로 남과 북의 평화협정 체계를 일관되게 주장해왔다는 사실을 우리는 인정해야 합니다. Dabei müssen wir auch anerkennen, auch Nordkorea, seitens Nordkorea genauso den Frieden angestrebt wurde wie im Süden. 한국 전쟁 이후에 한반도를 둘러싼 모든 적대의 근본 원인은 한반도를 둘러싼 모든 적대의 근본 형식적인 근거 원인은 전쟁을 끝내지 못하고 있는 휴전 협정의 그 적대의 근본 원인이 있다고 해도 과언이 아닙니다. Seit dem Koreakrieg 1950 bis 1953, wenn man sagt, was ist die absolute Ursache für die Teilung und dass wir auf der koreanischen Halbinsel keinen Frieden haben, können wir sagen, dass wir nur Waffenstillstandsabkommen haben. Ich glaube, das ist nicht übertrieben zu sagen. 휴전협정, 모든 적대의 근본 원인. 휴전협정의 주인 당사자가 결국 북한, 미국, 중국인데 이 북미 간의 휴전협정, 종전선언을 하지 못하고 평화협정을 체결하지 못한 즉 전쟁을 쉬고 있는 이 휴전협정이 적대를 끝내지 못하고 있는 근본 원인이라는 이야기입니다.
dass die Waffenstillstandsabkommen wurde geschlossen zwischen Nordkorea, den USA und im Beisein von China. Dass wir keinen Friedensabkommen zwischen Nordkorea geschafft haben, hat dieses Feindbild noch verfestigt und dadurch konnte nicht zum Frieden kommen. 이제 불편한 진실을 이야기해야 됩니다. 그 불편한 진실은 뭐냐? 한반도의 모든 적대의 근본 원인이었던 그 휴전협정, 그 휴전협정을 폐기하고 종전선언을 하자, 평화협정을 체결하자라고 사실은 북측이 휴전협정의 조인 당사자였던 미국에게 지난 50년 이상을 일관되게 종전선언과 평화협정 체결, 휴전협정 폐기를 요구해 왔다는 사실을 우리가 인식할 수 있어야 됩니다. Dabei existiert eine unbequeme Wahrheit, die ich hier an dieser Stelle betonen muss, dass diese Feindseligkeit und dass man das abschaffen will, dass man diese Waffenstillstandsabkommen zum Friedensvertrag umwandelt, das hat die Nordkorea gegenüber den USA seit 50 Jahren verlangt. Und das, worauf die USA nicht eingegangen ist, und das ist eben die Wahrheit und die Fakten. 대한민국은 한반도의 평화를 아주 오랫동안 추구해 왔습니다. 마찬가지로 적대적 분단 체제 속에서 만나보지 못하고 장막 속에서 상대방을 비난만 하고 적대하고 해왔는데 직접 만나서 대화해보고 토론해보고 해보니까 그들도 진심으로 평화를 원하고 있더라 라는 사실관계를 이미 인식하기 시작했다는 겁니다. Natürlich hat Südkorea auch lange Zeit auch den Frieden gewollt, aber gleichzeitig kannte man den anderen nicht und hat die ganze Zeit den anderen zum Feinden gemacht und auch sie kritisiert und nur erst als sie direkt kennengelernt haben und begonnen haben, die andere Seite zu verstehen und wissen, dass sie wirklich den Frieden wollen, und hat sich das Bewusstsein jetzt angefangen zu verändern. 한반도 문제의 한 당사자라고 할 수 있는 휴전협정의 조인 당사자인 미국은 이제 불편한 진실로서 북측의 평화협정 체결 요구에 대해서 지난 수십 년간 그것을 허용하지 않았다. 이것이 현실이고 사실입니다. So, wenn wir die Seite von den USA betrachtet, die sind nicht auf dieses Angebot eingegangen, dass sie das Waffenstillstandsabkommen zum Friedensvertrag umwandeln, und das ist eben die Wahrheit. 지난 70년 분단 체제가 그렇게 흘러왔습니다. 평화협정을 체결 요구하는 세력과 평화협정 체결에 나서지 않은 이 모순 관계가 결국 70년 분단 체제를 유지해왔던 근본 상황입니다. Die letzten 70 Jahre des Teilungssystems sind immer beide Seiten aufeinander getroffen, die den Frieden wollten, Friedensvertrag haben wollten, und die den Friedensvertrag nicht haben wollten. In dieser Ambivalenz, in diesem Verhältnis hat sich die Teilung fortgesetzt. 그런데 이제 엄청난 변화가 생겨버렸습니다. 바로 김정은 국무위원장 체제가 들어오면서 이전에 핵이 없었던 북이 핵을 가지지 않고 대화와 협상을 통해서 미국과 대화와 협상을 통해서 평화협정을 체결하던 그 상황과는 근본적으로 좀 달라졌습니다. Nun gibt es eine unglaubliche Veränderung in der Geschichte, dass seit Kim Jong-un ins Amt gekommen ist und eben Atom besitzt. Die Jahre zuvor hat Nordkorea versucht, durch den Dialog und Verhandlungen zu diesem Friedensabkommen zu kommen. 본질적인 차이는 한반도를 둘러싼 역관계, 힘관계의 본질적인 차이는 근본적으로 휴전협정의 조인 당사자인 북한과 미국과 북한 사이의 그 역관계가 이전하고는 좀 다르다는 판단을 하게 됩니다. 바로 핵 문제입니다. 핵 문제.
Das Wesentliche, was sich jetzt geändert hat, also das Verhältnis zwischen den USA und Nordkorea, ist natürlich, wie Sie wissen, eben Atomwaffen. 북한과 미국은 휴전협정의 조인 당사자로서 65년간 전쟁을 끝내지 못하고 있는 엄연히 전쟁 중인 상황입니다. 매우 비정상적인 불안정한 전쟁 중인 상황을 북한과 미국은 65년간 유지해 왔습니다. Die USA und Nordkorea haben einen anomalen Zustand, Kriegszustand seit 25 Jahren fortgeführt. 결론적으로 말씀드리면 매우 불안정한 전쟁을 못 끝내고 있는 휴전이라는 상황 속에서 매우 불안정한 상황 속에서 미국의 입장에서는 북측이 자신들 미국을 공격할 수 있는 핵무기와 대륙간 탄도미사일을 보유하게 되었다는 사실 자체가 그 이전과 이후를 나눌 수 있을 만큼 굉장히 큰 사건입니다. In diesem unsicheren Situation gab es jetzt eine Wende, dass Nordkorea eben Raketen besitzt mit atomaren Sprengköpfen, die sie auch die USA betreffen kann. 미국의 입장에서는 엄존하는 현실로 존재하는 북한의 핵과 대륙간 탄도미사일은 눈앞에 보이는 가장 큰 공포입니다. Aus der Sichtweite der USA ist diese Langstreckenraketen und atomare Bedrohung eine große Bedrohung für die USA. 역설적으로 말씀드려보면 미국은 러시아의 핵을 두려워하지 않습니다. 마찬가지로 미국은 중국의 핵을 두려워하지 않습니다. 왜냐하면 미국과 러시아, 미국과 중국은 정상적인 관계입니다. 그래서 두려워하지 않습니다. Die USA befürchtet nicht diese Atomraketen der Sowjets oder Russland oder die Atomrakete von China, weil sie eine normale staatliche Beziehung haben. 그런데 미국에게 북한은 지난 65년간 전쟁을 끝내지 못하고 있는 전쟁 중인 상대국의 적국입니다. 그렇기 때문에 상대 적국, 전쟁 중인 적국이 대륙간 탄도미사일과 핵무기를 가지게 되었다는 사실은 엄청난 공포입니다. 군사적으로. Aber in den letzten 65 Jahren Nordkorea war ja der Krieg noch nicht beendet. Deswegen ist es diese Tatsache, dass Nordkorea eben eine Langstreckenraketen über die Kontinenten besitzt und auch mit atomaren Sprengköpfen, und das ist eine große Bedrohung. 그래서 현재의 상황은 어떤 상황이냐? 북이 핵을 가지기 전에 대륙간 탄도미사일 가지기 전만 하더라도 북측이 계속 일방적으로 미국에게 휴전협정 폐기하고 종전선언과 평화협정을 체결을 요구했던 시기와는 본질적으로 달라졌다. 무슨 뜻이냐? 이제 미국도 종전선언이 필요하고 평화협정이 필요하게 됐다라는 말씀입니다. Was sich geändert hat, war, dass Jahre vorher hat Nordkorea versucht, von den USA, dass man ein Waffenstillstandsabkommen beendet, dass man den Friedensvertrag hat. Und all das hat jetzt die Wende genommen und dass jetzt die USA, die Amerikaner, genauso den Friedensvertrag braucht. 대한민국은 지난 70여 년간 평화를, 통일을 일관되게 지속해 추구해 왔습니다. 마찬가지로 북도 평화를 추구해 왔습니다. 예를 들어서 미국은 1년에 연간 국방 예산이 750조입니다. 북측은 한국의 국방부 발표에 의하면 1조도 쓰지 않습니다. 북측은 미국과의 관계 속에서 평화를 원하고 있다는 것이죠. Südkorea wollte eine friedliche Wiedervereinigung und auch Nordkorea wollte auch. Wenn man sich auch die Rüstungsausgaben betrachtet, was die USA jährlich ausgibt, ich weiß nicht, 47 Milliarden Dollar, und dagegen ist Nordkorea vielleicht noch 1 Milliarde.
das ist im Verhältnis dazu nicht viel. Also 이것이 지금까지 말씀드렸던 이것이 김정은 국무위원장의 대미 군사 전략의 핵심입니다. 즉 핵을 보유함으로써 미국과의 정상적인 평화협정 체결에 나서겠다. 핵을 가져야만 상대방이 협상의 파트너로 인정하고 평화협정 체결의 대화의 장에 나온다라고 판단했습니다. 그것이 김정은 국무위원장의 전략입니다. das war die USA-Politik von Kim Jong-un, der militärstrategisch diese Entscheidung getroffen hat. Wenn wir ein normalisiertes Verhältnis haben wollen, wenn wir den Frieden haben wollen, brauchen wir Atomwaffen, damit wir die Nordamerikaner an den Verhandlungstisch bringen können und zu einem Dialog kommen können. 김정은 국무위원장은 자기 아버지 김정일 국방위원장의 대미 군사 전략을 비판했던 적이 있습니다. Kim Jong-un hatte die militärstrategische Strategie gegenüber den USA von seinem Vater Kim Jong-il kritisiert. 그 비판의 요지는 뭐냐면 김정일 국방위원장은 미국과 협상을 통해서 평화협정 체결을 할 수 있다고 주장했습니다. 그렇게 추진했는데 다 실패했습니다. Der Grund dafür war, dass Kim Jong-il davon überzeugt war, dass man durch das Gespräch, durch den Dialog die USA überzeugen könnte, aber das ist gescheitert. 요지는 김정은 국무위원장은 자기 아버지 김정일 국방위원장의 협상을 통한 평화협정 체결이 불가능하다. 미국을 평화협정 체결의 장에 나오게 할 수 있는 것은 북측이 스스로 핵무력과 대륙간 탄도미사일을 가져야만 상대방인 미국이 협상의 파트너로 인정하고 똑같이 군사적 공포감에 휩싸여서 평화협정을 체결하려고 할 것이다 라고 봤던 겁니다. Deswegen war diese Entscheidung von Kim Jong-un, dass der Frieden und nur dann Angst hat, dass genauso von Nordkorea betroffen zu werden sein und diese kontinentale Langstreckenraketen mit atomaren Sprengköpfen, dass es nur dazu führen wird, dass die USA dann auch auf Nordkorea eingehen wird. 김정은 국무위원장의 핵을 보유함으로써 평화협정을 체결하겠다는 전략은 결국 2013년 3월 선언 이후에 2018년 4월에 내일까지 5년 만에 사실은 성취가 되었다라고 해도 과언이 아닌 것 같습니다. Dass die Erklärung von Kim Jong-un, dass er Atomwaffen besitzen möchte, und dadurch zum Frieden kommen wollte, hat er angefangen im März 2013 erklärt und im 2018 im April konnte das umgesetzt werden. 결국 미국도 종전선언과 평화협정이 필요한 것은 미국 스스로가 전쟁을 끝내지 못하고 있는 휴전 상황이 매우 불안정하다고 느끼고 있기 때문입니다. Schließlich ist das eben, dass die USA erkannt hat, dass USA auch diesen Waffenstillstand beenden muss und der Krieg zum Ende erklärt werden muss. 우리는 지난해 2017년도 지난해 한반도를 둘러싼 엄청난 전쟁의 위기를 다 기억하고 있습니다. Wir erinnern uns ganz genau, welche Kriegsgefahr die koreanische Halbinsel letztes Jahr im Jahre 2017 geherrscht hat. 지난해 그 엄청났던 전쟁의 위기의 본질은 뭐냐면 미국의 공포가 본질입니다. Wenn wir das Wesentliche, warum wir diese Kriegsgefahr oder Drohung erlebt haben, ist das Wesentliche ist die Angst der USA. 뭐냐면 북측은 지난해 수십여 차례의 핵무기 내지는 대륙간 탄도미사일 고각발사 시험들을 통해서 전 세계 군사적 전문가들에게 실질적으로 자신들의 ICBM이
미국 본토를 넘어서 대서양까지도 날아간다는 것을 다 보여줘 버렸습니다. Nordkorea hatte mehrfach Tests durchgeführt und den Experten weltweit gezeigt, dass ihre Rakete in der Lage ist, über dieses Kontinent zu fliegen. ICBM, SLBM, 다종다양한 무기 체계들을 북측은 안보리 제재를 위반하면서까지 미국에게 다 보여줬습니다. 우리는 이미 다 가지게 되었다. 그래서 이 불안정한 휴전협정을 폐기하고 평화협정을 맺어야 된다라고 엄청난 시위를 한 겁니다. Sie haben demonstriert, dass sie diese unterschiedlichen Raketen ICBM und ACBM besitzen und auch wenn sie diese internationale Sicherheitsvertrag gegen diesen Abkommen verstößt, haben sie weltweit gezeigt, was sie alles besitzen, wozu sie in der Lage sind. 결국 미국의 군사 전략가들 입장에서는 전쟁을 끝내지 못하고 있는 전쟁의 당사자 상대국인 북한이 자신들을 실질적으로 핵으로서 공격할 수 있다라는 엄청난 그 불안감, 군사적 공포감이 근본적으로 정상적인 종전선언과 평화협정으로 가야 한다라는 그런 마음적인 결론들을 내리게끔 했다라는 것이죠. Das hat zur Folge gehabt, dass die militärstrategische Experten in den USA zu dem Entschluss gekommen ist, dass sie eben den Krieg beenden muss, weil das sonst zu unsicher ist. 지난해 그 전쟁의 본질은 결국 상대국인 북한이 저 엄청난 무기들을 가지게 되었기 때문에 향후에 벌어질지도 모를 위험을 사전에 제거하기 위해서 예방전쟁적 관점에서 선제 타격을 할 것인가 말 것인가를 둘러싼 전쟁 위기였습니다. 그 배경에는 결국 미국의 군사적 공포감이 도사리고 있습니다. Das stellt das Wesentliche des Krieges dar, dass man gegenseitig die Gefahren abschätzt, was man im Voraus sehen muss. Und das ist eben das, dass die USA jetzt Kriegsgefahr gespürt hat. 결론적으로 미국도 이제 그 불안정한 휴전협정을 폐기하고 종전선언을 하고 평화협정을 맺을 수밖에 없는 상황에 놓여져 있는 것이 현실이라고 볼 수 있겠습니다. Wenn ich das nochmal zusammenfasse, ist das, dass die USA jetzt auch diese Unsicherheit spürt, dass durch den Waffenstillstand nicht lösen kann und dass eben der Kriegsende erklären muss und zum Friedensabschluss kommen muss. 이것이 북한의 김정은 국무위원장의 대미 군사 전략이었습니다. 더불어 그들은 올해 4월에 조선노동당 전원의 당적 체계 속에서 엄격하게 발표를 했습니다. 핵무기 병기화는 실현이 되었다. 더 이상 우리는 핵을 다 가졌기 때문에 더 이상 하지 않겠다. 중단하겠다. 그리고 앞으로는 모든 이미 끝났기 때문에 핵을 가졌기 때문에 더 이상 실험하지 않겠다. 향후에는 모든 것을 경제 건설에 집중하겠다라는 선언을 한 겁니다. Das war die USA-Politik von Nordkorea und dann im April diesen Jahres wurde in der Parteitag erklärt, in Nordkorea, in der Arbeiterparteitag, dass sie beteuert haben, wir haben diese Atomwaffen also in der Tat verwirklicht und wir brauchen jetzt dann nicht mehr Atomtests mehr machen. Und wichtig ist, dass wir all unsere Kraft auf die Wirtschaftsentwicklung legen. 자, 이제 하나의 국가가 남았습니다. 대한민국의 새 정부의 평화주의 전략을 말씀드렸습니다. 그리고 북한 김정은 국민정 체제의 북한의 전략을 말씀드렸습니다. 세 번째, 미국의 상황 판단 인식을 보여드리겠습니다. Nun werden wir die gesamte Definition, also die Definition, was die Teilung für uns bedeutet. Wir haben Ihnen dargelegt, was die
USA-Politik der Nordkoreas darstellt. Und jetzt werden wir sehen, in welcher Lage sich USA befindet. 트럼프 대통령의 상황 인식인데요. 요지는 트럼프 대통령은 더 이상 미국이 세계의 경찰이기를 그 역할, 세계의 경찰이기를 싫어합니다. Was hat Donald Trump erkannt in diesem ganzen Kontext? Und was möchte Donald Trump? Möchte nicht mehr die Weltpolizei spielen. 여기 읽어보겠습니다. 제가 읽으면 압축해 주십시오. 미국은 수십 년간 세계의 치안을 유지하는 데 엄청난 돈을 쓰고 있다. 우리는 세계의 경찰이기를 점점 더 원하지 않고 있다. 우리 자신의 치안을 유지하는 원한다. 다른 나라 문제들에 더 이상 간섭하지 않겠다. 더 이상 세계 경찰이 아니다. 전쟁 계속하고 외국의 군대를 주둔시킬 돈이 없다. Wir haben ja seit Jahrzehnten die Weltsicherheit so viel Geld ausgegeben und wir möchten jetzt nicht mehr die Weltpolizei spielen und wir möchten, dass wir unsere eigene Sicherheit aufrechterhält und möchten unser Land, eigenes Land aufbauen. Und wir möchten nicht mehr in die Angelegenheit anderer Länder einmischen. Und wir haben auch kein Geld mehr, unsere Truppen im Ausland zu stationieren. 물론 이것은 트럼프 대통령의 상황 인식이고 전통적인 미국의 군사 복합체를 상징하는 네오콘들과의 인식은 좀 다릅니다. Natürlich ist das, was Donald Trump denkt, aber die anderen Kräfte in den USA herkommen, dass sie anderer Meinung sind, das wissen wir ja auch. 지금 미국에서 제일 센 사람은 트럼프입니다. Im Moment ist der stärkste ist der Trump. 사실은 지난 미국의 대선 속에서 트럼프의 승리라고 이야기하지 않고 힐러리 클린턴의 패배라고 이야기하는 것에 주목하고 있습니다. 지난 미국의 대선을 트럼프의 승리가 아니라 힐러리 클린턴의 패배라고 이야기하는 것에 주목하고 있습니다. Wir konzentrieren uns nicht darauf, dass jetzt der Sieg Trump darstellt, sondern dass die Niederlage von Hillary Clinton. 무슨 뜻이냐면 개인 트럼프의 여러 기현상들에 대해서 이야기하는 것이 아니라 그런 트럼프임에도 불구하고 힐러리 클린턴의 세계 경찰 국가로서의 역할, 개입주의에 반대하는 미국 국민들의 51%, 즉 더 이상 세계 경찰이기를 싫어하는 미국 국민들의 51%의 선택이 시대적 흐름이다라고 보는 겁니다. Was das bedeutet, ist, dass nicht nur dass den Sieg den Trump darstellt, sondern dass wie Hillary Clintons Politik, dass man die Weltpolizei, die Rolle der Weltpolizei spielt, dass die 51% der Bevölkerung das nicht mehr wollte. 한마디로 이미 범세계적 차원에서 미국의 군사적, 정치 군사적 일방주의가 점진적으로 퇴조하고 있다라는 이야기입니다. Das bedeutet, dass auf der ganzen Welt die Rolle der USA eine führende politische Rolle spielen wollte, immer mehr abgenommen hat. 이제 21세기의 대부분의 나라가, 대부분의 국민들이 다 똑똑해졌습니다. Im 21. Jahrhundert sind die meisten Bevölkerung der Welt schlauer geworden, klüger geworden. 가장 전통적이었던 미국의 대소 전진기지였던 터키의 상황을 봐도 그렇고 필리핀, 두테르테의 사적 일방주의가 엄연하게 퇴조하고 있다는 것은 자명해 보입니다. Wenn wir auf der ganzen politische Entwicklung jetzt sieht, wie das gegenüber der Sowjetunion, die vorher waren, aber jetzt auch in der Türkei und auf den Philippinen betrachtet, sieht man, was diese Folge dieser Politik war. 결국
냉전 체제의 마지막 외로운 섬으로 있는 냉전을 여전히 유일하게 겪고 있는 한반도의 분단 체제, 미국의 마지막 군사적 상대 적국으로 존재하는 북한과의 관계 정상화도 범세계사적인 대세, 기세, 판세로서의 흐름과 관련이 있다고 봅니다. Das bedeutet, dass das System der Kalten Krieges auf der koreanischen Halbinsel einzig allein heute noch existiert hat, dass das jetzt ein Ende gesetzt werden muss. Das ist diese gesamte Entwicklung, die Strömung der Geschichte. 그 중심에 한반도 문제의 중심에 대한민국 정부가 존재합니다. In diesem Zentrum und auch auf der koreanischen Halbinsel existiert nun die südkoreanische Regierung. 문재인 정부는 이 상황인식이 명확합니다. Die Regierung Moon Jae-ins, der Präsident Moon Jae-ins, hat diese Lage genau durchschaut. 그럼에도 불구하고 매우 신중하게 한미 관계를 중심축으로 북한 문제를 풀려고 매우 신중하게 접근하고 있습니다. Und trotzdem versucht die Moon Jae-in-Regierung die Beziehung zwischen den USA und Südkorea sehr vorsichtig aufrechtzuerhalten, die Verhältnisse zu behandeln und versuchen, Nordkorea-Politik zu betreiben. 세계사적인 탈냉전의 흐름을 한반도에도 적용시켜서 한반도의 실질적인 분단시대의 종언, 평화시대를 개막하기 위해서 지난 4.27 판문점 선언을 결국 도출했습니다. Diesen Entkommen von diesem Kalten Krieges und das richtige, reale Politik und die Beendigung der Teilung wurde dann jetzt am 27. April Panmunjom-Erklärung freigegeben. 지난 5개월 사진으로 한번 쭉 보겠습니다. Wir werden ein paar Bilder sehen, was in den letzten 5 Monaten stattgefunden haben. 북측에 특사단이 내려왔습니다. Es gibt die Sonderdelegation aus Nordkorea ist nach Südkorea gekommen. 평창 동계올림픽을 같이 평화적으로 치렀습니다. Die Winterspiele wurden friedlich gemeinsam ausgetragen. 잠시 여담인데 이 김영남 최고인민회 상임위원장의 나이가 92입니다. Ich werde nur ganz kurz erklären, der Kim Jong-nam, der steht, der höchste 군사적 가장 최고 김영남의 직책이 헌법상 국가의 수반입니다. 수반? 최고인민회 상임위원장. Ist der höchste, also die Titel, ich weiß nicht wie die nordkoreanischen Titel, Entschuldigung, also würde man sagen, der höchste Art von Kanzler, könnte man vergleichend sagen, und ist jetzt 92 Jahre alt. 서울에서 최고인민 상임위원 김영남 상임위원장을 2번 정도 뵐 일이 있었습니다. Ich hatte die Gelegenheit, zweimal Kim Jong-nam in Seoul zu treffen. 행사장마다 격정적인 눈물을 보였었습니다. Auf jeden Veranstaltungen zeigte er wirklich die Tränen der Erregung. 92살의 역사는 식민지, 해방, 전쟁, 분단 그 역사를 다 체화하고 있는 사람이죠. Er ist 92 Jahre alt, hat all diese Erfahrungen der Kolonie, der Befreiung, der Krieg, die Teilung, alles durchlebt. 기회 있을 때마다 김영남 상임위원장이 우리 측에 했던 이야기가 딱 한 가지로 정리가 됩니다. Was Kim Jong-nam bei jeder Gelegenheit, wenn er die Chance hatte, zu sagen, gab es eine Sache. 반드시 남과 북이 정상회담을 통해서 더 이상 분단을 종식시키고 평화체제를 반드시
반드시 평화 체제를 수립시켜야 된다. 정상회담을 하고 우리 민족끼리 진짜 잘해야 된다. 이 말들을 계속했습니다. hat immer gesagt, wir müssen ein Gipfeltreffen, durch ein Gipfeltreffen zwischen Nord- und Südkorea die Teilung beenden und Normalisierung einführen und Friedenssystem einführen, wir als gemeinsames Volk. 네. 또 다른 장소에서 공연을 보면서 흘리는 눈물입니다. In einer anderen Gelegenheit weint er wieder bei einer Aufführung. 그리고 우리 대표단이 다시 북측을 방문했습니다. Und auch dann von südkoreanischer Seite hat ein Sonderbeauftragter Nordkorea besucht. 남북 정상회담을 합의했고요. Und das Gipfeltreffen wurde organisiert. 우리 대표단이 미국을 방문해서 남북 관계를 설명하고 특사단 내용을 설명하고 트럼프 대통령에게 북측이 북미 정상회담을 원하고 있다라는 이야기를 설명합니다. Auch der südkoreanische Sonderbeauftragte ist in die USA gereist und versucht, den Trump zu erklären. 분명한 것은 남, 북, 미 3자 중에 조금 불안정한 게 미국이라고 보면 되겠습니다. Wenn Sie jetzt sehen, Nordkorea, Südkorea, die USA, diese drei Parteien, von den dreien sind jetzt die USA am unsichersten. 북미 정상회담을 강하게 원하고 있는 트럼프 대통령과 그것을 매우 못마땅하게 생각하고 있는 펜스 미 부통령이라든가 존 볼턴 같은 트럼프의 보좌진들과의 갈등이 엄존합니다. Trump möchte das Gipfeltreffen mit Nordkorea, aber auf seiner Seite sind aber Fans und Voters, die das nicht wollen. 최초에 6월 12일 북미 정상회담 취소를 결정했던 배경에도 소위 말하는 네오콘들의 작업이 개입이 있었습니다. Ursprünglich gab es einmal ja die Situation, dass dieses Gipfeltreffen am 12. Juni abgesagt wurde. Dann in dem Hintergrund gab es eben diese Kräfte der Neokon. 이미 북미, 미북 간에는 공식, 비공식적으로 너무 많은 만남들을 가졌습니다. Bereits zwischen USA und Nordkorea gab es sehr viele Treffen, inoffizielle Treffen. 북측은 이미 명확하게 자신들이 미국으로부터 군사적 공격을 받지 않는다라는 것이 보장이 된다라면 반드시 비핵화하겠다라는 확답을 줬습니다. Nordkorea hat eine deutliche Antwort gegeben, wenn die USA Nordkorea also die Garantie geben würde, militärisch nicht anzugreifen, dass sie auf den Vertrag eingehen würden. 북측이 요구하는 것은 딱 하나입니다. 국가의 안보. 북측의 국가 안보를 위해하는 어떤 군사적 도발도 하지 말아라는 이야기입니다. 미국에 대해서. Nordkorea verlangt nur eine Sache, das heißt die Garantie für die militärische Sicherheit des Landes, also dass kein militärischer Angriff auf Nordkorea nicht geben soll. 그것의 핵심이 바로 평화협정 체결입니다. 종전선언과 평화협정 체결입니다. Der Kern dieser Politik ist eben diese Beendigung des Krieges und der Friedensvertrag. 그것이 보장된다면 비핵화하겠다는 겁니다. Wenn das garantiert ist, wird entnuklearisiert. 판단해 보면 비핵화를 하는 것은 평화를 위해서 하는 겁니다. Wenn wir das Urteil fällen darf, warum möchte man die Entnuklearisierung? Das ist für den Frieden. Für den Frieden wollen wir keine Atomwaffen. 그래서 평화협정의 틀이 만들어진다면 비핵화는 반드시 담보될 겁니다. 어려운 문제가 아닙니다. Wenn Friedensvertrag geschlossen wird, wird auch die Sicherheit geben und auch Denuklearisierung stattfinden. 네, 사진 보겠습니다.
Dann werden wir die weiteren Bilder anschauen. 이 상황이 참 재밌는 상황인데요. 원래 백악관 가서 우리 대표단이 미국 트럼프 대통령과 스태프들에게 전체 설명을 하고 언론 공동 보도문을 만들어야 되는, 발표를 해야 되는 상황인데, 전통적으로 본다면 저 언론 보도는, 공동 보도 발표를 누가 하냐면 미국이 합니다. 그런데 트럼프는 우리들 보고 직접 하시오라고 했습니다. 자신들의 스태프들을, 보좌관들을 별로 믿지 않는다는 행동이었습니다. Das Foto ist sehr interessant. Ursprünglich, wenn im Weißen Haus eine gemeinsame Erklärung erfasst wird, den Medien gegenüber wird die US-Amerikaner selbst verlesen. Hier in dem Fall hat Trump die Südkoreaner gebeten, dass sie die gemeinsame Erklärung vorträgt. Das bedeutet, dass der Trump seine eigenen Leuten nicht vertraut. 네, 그렇게 해서 전체적으로 북중 정상회담도 2번 있었습니다. Und dann gab es auch zweimal das Treffen zwischen Nordkorea und China. 이 첫 번째 정상회담 다음 날 시진핑은 트럼프에게 직접 전화를 걸어서 북미 종전선언 평화협정 말고 남북 미중 4자가 종전선언하고 평화협정 체결을 하자라고 제안했습니다. Nach dem ersten Treffen rief Xi Jinping Trump an und sagt, wir sollen nicht nur zwischen Nordkorea und den USA ein Kriegsende erklären, sondern dass wir Südkorea und China und die USA, 4 Staaten sollten jetzt das Kriegsende erklären. 북측의 입장에서는 종전선언과 평화협정을 좀 더 항구적으로 제도화시킬 필요가 있었기 때문에 중국을 끌어들였고, 중국은 휴전협정의 주인 당사자이기 때문에 또 그럴 자격이 있습니다. 즉 종전선언과 평화협정을 더욱더 공고하게 하기 위해서 그렇게 제안합니다. Weil die Nordkorea möchte diesen Friedensvertrag noch stärker gesetzlich verankern. Deswegen hat China darum gebeten, dass, weil China beim Waffenstillstandsabkommen dabei war, eben auch das Recht hat, dass man dann gemeinsam alle Staaten diesen Friedensvertrag abschließt. 전체적으로 본다면 남북, 미, 중, 푸틴의 러시아까지 실질적으로 종전선언과 평화협정의 컨센서스가 이미 이루어졌습니다. Wenn man das betrachtet, ist in dem Ganzen, dass nicht nur Nord- und Südkorea und USA, auch Russland mit Putin, sollte dieses Friedenssystem eingeführt werden. 전통적으로 중국과 러시아 입장에서는 미국이 북한을 빌미로 자신들을 봉쇄하고 있다고 봅니다. Traditionell wird betrachtet, die China und die USA, China und Russland, dass sie ausgehend von Nordkorea von den USA bedroht wird. 중국과 러시아 입장에서는 한반도의 평화협정이 자신들에 대한 미국의 제재 봉쇄를 풀 수 있는 절호의 기회를 보고 있습니다. Für Russland bedeutet, wenn dann ein Friedensabkommen auf der koreanischen Halbinsel geschlossen wird, dass es für sie die Drohung, die Beziehung zu den USA sich entspannt. 이 상황에서 가장 좀 엇나가 있는 현재의 남과 북의 정상적 관계나 북미 간의 평화협정의 틀이 만들어지는 것을 가장 반대하고 있는 게 일본입니다. In diesem gesamten Kontext die Beziehung zwischen USA und Nordkorea sich entspannen würde, das am wenigsten das mag, ist Japan. 사실은 일본은 한반도 분단에 있어서 가장 결정적인 기여를 한 나라를 첫 번째로 뽑으라면 바로 일본입니다. Wenn man, wer sich die entscheidende Rolle
bei der Teilung der koreanischen Halbinsel gespielt hat, ist Japan. 일제 식민 36년의 식민 지배는 한반도의 분단으로서 현재 진행형이라고 해도 과언이 아닙니다. Eigentlich ist die koloniale Zeit, also die 36-jährige Kolonie Japans, sich heute noch auf der koreanischen Halbinsel fortsetzt. 물밑에서 일본 입장에서 물밑에서 북미 정상회담과 궤를 같이 해서 북일 정상회담을 요청했습니다. 근데 북측은 거부했습니다. Im Hintergrund hat Japan versucht, in dem Zusammenhang das Gipfeltreffen zwischen Nordkorea und USA auch einen Antrag gestellt, dass ein Gipfeltreffen zwischen Japan und Nordkorea stattfinden soll. Nordkorea hat das aber abgelehnt. 일본에 대한 북측의 입장은 매우 단호합니다. Die Position Nordkoreas gegenüber Japan ist absolut. 일본이 북측과의 관계 정상화를 진짜 원한다면 가장 먼저 북측이 이렇게 요구했습니다. 일본이 진정 우리 북측과의 관계 정상화를 원한다라면은 36년 식민 지배에 대해서 전 세계 앞에 가장 엄격하게 사죄부터 하라라는 게 북측 입장입니다. Nordkorea ist der Meinung, wenn Japan wirklich interessiert ist, mit Nordkorea ein gutes Verhältnis zu haben, sollte Japan sich gegenüber Nordkorea aufrichtig entschuldigen dafür, was sie in den 36 Jahren der Kolonialzeit im Land angerichtet hat. 실은 일본은 전범국가로서 러시아에 대해서도 전쟁 배상금 문제가 남아 있고요. 한일 국교 정상을 하긴 했지만 그들은 한일 국교 정상화 당시에 공식적인 사죄나 유감 표명을 한 적이 없습니다. Japan hat auch immer noch mit Russland auch die Vergangenheit müssen wir aufarbeiten und mit Südkorea hat zwar eine offizielle diplomatische Verhältnisse aufgenommen, aber hat noch nicht offiziell bei Südkorea entschuldigt. 아베 수상의 입장에서는 일제 30년 식민 지배에 대한 사죄를 할 수 있는 위치가 전혀 아니죠. Aber die Position von Abe ist so, dass sich nicht für diese 36 Jahre der Kolonialzeit dafür sich entschuldigt. 일본의 전범들 중에 가장 유명한 기시노부스케를 중심으로 해서 기시노부스케는 아베의 외할아버지죠. 집안 전체가 그 전쟁에 동원되어졌던 역사가 있습니다. 그래서 그 전쟁에 대해서 식민 지배에 대해서 사죄할 수 있는 상황이 아닐 겁니다. Shinzo Abe ist der Enkel von Kishinosuke, der einer der größten Kriegsverbrecher war und deswegen ist er nicht in der Lage, für die Zeit der Kolonie sich zu entschuldigen und die Vergangenheit aufzuarbeiten. 북미 관계 정상화 이후에 북일 관계 정상화는 따라올 거라고 봅니다만은 가장 마지막에 이루어지지 않겠는가 보고 있습니다. Ich denke schon, dass wenn das Verhältnis zwischen den USA und Nordkorea sich normalisiert, dass und auch Gipfeltreffen stattfindet, dass auch die Gipfeltreffen mit der japanischen Regierung in Nordkorea folgen wird. Aber an letzter Stelle wird das stattfinden. 현 상황을 문재인 대통령은 이렇게 정리하고 있습니다. 우리가 성공해낸다면 세계사적으로 극적인 변화가 만들어질 대전환의 길이 있다. 이렇게 말씀하고 있습니다. Ja, der Präsident Moon Jae-in hat gesagt, nachdem er dieses Gipfeltreffen also beurteilt hat, wenn wir das erfolgreich hinführen würden, wird es in der Weltgeschichte eine dramatische Veränderung kommen. Es wird eine große Wende geben. 미국의 한반도 전문가들 중에 키신저, 지미 카터 전 대통령, 페리 프로세스 페리 전 국방장관 이들의 공통된 인식을 한번 적어봤습니다. Ich habe versucht, die von Kissinger und auch Perry, den früheren Verteidigungsministern,
aus den USA die Kernaussage mal zusammengestellt. 저 읽고 말해주시죠. 북측의 핵 억지력이 외부 침략을 저지하고 핵 보유국으로 인정받을 만한 수준에 올라 있다는 자신감이 김정은을 협상의 테이블에 이끈 것이다. Dass Nordkorea jetzt zu einem Verhandlungstisch gekommen ist, liegt das irgendwie daran, dass Kim Jong-un Selbstbewusstsein bekommen hat, dass er als ein Staat des Atombesitzes anerkannt wird. 미국 입장에서 북을 외교적으로 인정하는 것과 북미관계 정상화입니다. 전쟁 상태 종전선언은 미국으로서 크게 부담 없는 조치다. Dass diese Kriegssituation beendet wird und auch Nordkorea diplomatisch anerkennt, ist das für die USA bedeutet keine große Belastung. 북의 핵 미사일 시험 유예 조건으로 핵 동결이라든가 비확산입니다. 핵 미사일 시험 유예 조건으로 경제 협력이나 평화협정 체결, 미국 관계 정상화 같은 인센티브를 제공하는 것이 가능하고 바람직하며 검증 가능한 현실적인 방안이다라고 평가를 합니다. Also es ist, wenn die Atomraketen, also die Tests eingefroren wird, und die grundlegende Voraussetzung ist, dass diese wirtschaftliche Zusammenarbeit zwischen Nord- und Südkorea und auch den Friedensvertrag geschlossen wird, dass diese Normalisierung zwischen Nord- und Südkorea stattfinden. All diese Anreize zu schaffen, ist möglich und auch befürwortend und ist auch realistische Maßnahmen, die überprüft werden können. 예, 그래서 결국 4월 27일 남과북은 정상회담을 가지게 되었습니다. 그 정상회담의 슬로건이 평화, 새로운 시작이었습니다. So konnte am 17. April das dritte Gipfeltreffen zwischen Nord- und Südkorea stattfinden und das Motto stellte Frieden und der Neubeginn. 이 장면은 내려왔다가 다시 북측을 방문하는 그 모습입니다. Sie kennen das Bild, dass Kim Jong-un erstmal nach Süden gekommen ist, und dann haben sie sich umgedreht und sind wieder nach Nordkorea gegangen. 분단 체제를 연구하는 학자 입장에서 사실은 분단은 장난 같은 겁니다. 분단 체제를 전공하는 학자 입장에서 지난 분단을 진짜 열심히 연구하다 보면 이 모든 분단은 사실 장난 같은 짓이다라는 생각이 들 때가 있습니다. Als Forscher, der lange die Teilung zwischen Nord- und Südkorea studiert hat, wirkte in dem Augenblick, dass die Teilung wie ein Kinderspiel darstellte. 마음껏 왔다 갔다 할 수 있습니다. Man kann jetzt nach Belieben auf und runter gehen. 정상회담 들어가기 전에 김정은 국무위원장이 썼던 방명록입니다. 새로운 역사는 이제부터 평화의 시대, 그 역사의 출발점에서라는 이야기를 썼습니다. So, das hat der Kim Jong-un geschrieben in das Buch, der Gästebuch, dass die neue Geschichte beginnt ab jetzt und jetzt beginnt das neue Zeitalter des Friedens und an dem Beginn, dem Start des Geschichte. 6월 12일 북미 정상회담에서 확인되겠지만 이미 남과 북은 분단 시대의 종언을 고했고 평화 시대로 진입했음을 선포한 겁니다. Wir werden jetzt sehen am 12. Juni, wenn das Gipfeltreffen zwischen USA und Nordkorea stattfindet, dass es wirklich gewollt ist, dass das Zeitalter der Teilung beendet ist.
참으로 많은 합의를 했습니다. Wir haben sehr viele Anliegen vereinbart. 제목은 한반도의 평화와 번영, 통일을 위한 판문점 선언입니다. Es ist die Panmunjom-Erklärung für den Frieden und die Wiedervereinigung des Wohlstandes. 남북관계 개선에서 공동연락 사무소 설치라든가 민족경제 균형 14선언 적극 추진이라든가 있고요. 군사적 긴장 완화에 비무장지대 평화제 대화, 평화체제 구축에서 핵심이 있습니다. 불가침을 재확인하고 단계적 군비 축소를 이야기했습니다. 그리고 올해 종전선언을 하자, 올해 평화협정 체결하자, 평화체제 구축을 위해서 3자 4자는 하자, 한반도 비핵화에 대한 공동 목표를 확인했다라는 이야기들을 이미 합의했습니다. In diesen 3 Säulen sind das zu sehen, dass die Verhältnisse zwischen Nord- und Südkorea verbessert werden soll, dass eine demokratische, souveräne Prinzip sich da basieren, dass viele, auch einige Gipfeltreffen oder Gespräche auf den höheren Ebene stattfinden soll und vor allem sollte eine gemeinsame Kontaktbüro eingerichtet werden in Kaesong und dann auch zur Entspannung, zu dem zweiten Punkt, zur Entspannung der militärischen Lage, dass man aufhört, gegenseitige Verfeindungsmanövern und auch in dieser Demarkationszone, Friedenszone einrichtet und auch insgesamt dieses Friedenssystem aufgebaut wird. 아마도 6월 12일 북미 정상회담 이후가 되면 6월 10일 북미 정상회담 이후가 되면 가장 바빠질 것이 민족 경제의 균형적 발전을 위한 14선언 적극 추진이라는 즉 남북 경제 협력의 고도화 작업들이 매우 발빠르게 폭넓게 진행이 될 것으로 예측되어집니다. Nach dem Gipfeltreffen am 12. Juni ist zu erwarten, dass damals am 4. Oktober erklärt wurde, eine wirtschaftliche, balancierte Entwicklung wird wirklich sehr schnell die wirtschaftliche Zusammenarbeit zwischen Nord- und Südkorea forciert werden. 이것은 2차 정상회담 모습입니다. 교착 상태에 빠지는 것을 보고 북측의 김정은 국무위원장이 우리 대통령에게 바로 전화를 걸어서 이야기를 하다가 다시 만나죠 해서 갑자기 만났던 그 2차 정상회담의 모습입니다. Das ist das zweite Gipfeltreffen, als die Lage sich entspannt war, kam der Anruf und haben sie spontan getroffen. 이미 남과 북은 양 지도자 책상 위에 전화기가 설치되어 있습니다. 수시로 모든 것을 협의할 수 있습니다. 실질적인 분단시대의 종은 평화시대로 들어가기 위한 제도적인 안전장치로서 언제든지 모든 것을 협의할 수 있는 관계가 되었습니다. Jetzt haben jeweils auf dem Schreibtisch haben Sie jetzt das Telefon stehen, gegenseitig können Sie jederzeit anrufen, wenn Sie Ihr Anliegen besprechen wollen und damit wollen Sie sich vorbereiten auf diesen Friedenssystem. 네, 여기까지가 제가 사실은 준비한 여러 많은 한 3분의 1 정도밖에 못했는데요. 90분이라는 시간이 이미 벌써 다 흘렀습니다. 이후의 시간은 질의응답을 통해서 좀 더 풍부할 수 있도록 고맙습니다. 감사합니다. Relativ kurz und sodass die anderen auch die Möglichkeit haben, eine Frage zu stellen. Okay, ich bin Michael Schüler und bin seit 50 Jahren überzeugter Christ und habe hier in meiner Hand von Frau Lied. Sie haben über Buk, Nam, Mi gesprochen und dann haben Sie aber auch noch Chung dazugeführt. Vielleicht ist das eine Lösung, dass über eine Garantieerklärung von China dann, wie sehen Sie, dass das da vielleicht im Rahmen eines Vertrages gewährleistet wird? 한 가지 꼭 부탁드리고 싶은 게 있습니다.
제가 강의 모두에 북맹이라는 이야기를 했습니다. Ich habe eine Bitte an Sie. Während meines Vortrages habe ich den Begriff Pukmeng, also auf Koreanisch bedeutet Nordkorea, Blindheit vor Nordkorea. 매우 안타까운 것인데 분단이 한반도를 살아가는 모든 국민들의 불행의 근원입니다. 마찬가지로 그 분단은 동북아시아와 동아시아 전체의 냉전의 상징으로서 정치군사적 불안정의 근원입니다. 전체가 함께 불안정한 겁니다. Die Teilung ist eigentlich die Ursache des Unglücks auf der koreanischen Menschen, auf der koreanischen Halbinsel. Und auch die Teilung auf der koreanischen Halbinsel bedeutet im gesamten ostasiatischen Kontext die Unsicherheit und die Gefahr. 한반도의 평화는 사실은 연역 연결해 보면 세계의 평화와 직결합니다. 현재. Wenn man den Frieden auf der koreanischen Halbinsel nach einzelnen Gliedern die Verbindungen, die Netze spannt, bedeutet den Weltfrieden. 80년 몰타 회담 이후에 냉전은 사라졌다고 하지만 한반도의 분단은 그 냉전의 산물로서 여전히 73년간 유지되고 있습니다. 그 냉전의 마지막 남은 고도를 이제 끝내야 됩니다. Wir denken, dass dieser Kalte Krieg mit diesem Abkommen in Malta beendet wurde, aber ich glaube, dass seit 23 Jahren, also ist dieser Kalte Krieg auf der koreanischen Halbinsel noch nie beendet und das wird auch der Zeitpunkt jetzt darstellen. 한반도의 분단 문제를 인식함에 있어서 한 가지 꼭 부탁드리고 싶은 것은 우리는 부지불식 간에 전쟁 중인 미국과 전쟁 중인 북한, 전쟁 중인 한 일방의 미국의 인식을 범세계적인 인식으로 그대로 받아들였습니다. Wir haben die Perspektive der USA, der sich eigentlich mit Nordkorea im Krieg befindet, übernommen, haben wir auch diese US-amerikanische Betrachtungsweise verinnerlicht. 북한 문제를 바라보는 미국적 인식과 세계관이 늘 정확하지는 않을 수 있습니다. Wir sollen das kritisch sehen, also oder hinterfragen die Betrachtungsweise der US-amerikanischen Sichtweise und diese Weltanschauung, ob das wirklich eine richtige darstellt. 전 세계적인 군사적 패권을 유지해왔던 미국과 조그마한 나라 북한이 있습니다. 북한은 미국과의 전쟁을 원할까요? 평화를 원할까요? Wenn Sie das Kräfteverhältnis sehen würden, die USA auf der Welt, also die Weltherrschaft in der gesamten Welt darstellt, dem Größenverhältnis dazu, das kleine Nordkorea, was würde Nordkorea wollen? Den Frieden oder den Krieg? 저는 강의에 모두에 말씀드렸습니다. 북측은 학자적 양심을 가지고 확인하고 또 확인해봤지만 결국 평화를 원하더라. Ich habe gleich zu Beginn meines Vortrags dargestellt, als Wissenschaftler über Nordkorea geforscht hat, habe ich mehrfach geprüft und am Ende kann ich nur sagen, dass Nordkorea eigentlich einzig allein den Frieden wollte. 그런데 범세계적인 많은 나라 사람들의 보편적인 세계인들의 북에 대한 인식은 북이 늘 도발하고 전쟁 야욕에 휩싸여 있고 그런 호전적인 나라로서 인식되어져 있습니다. Aber weltweit haben wir das Bild der Nordkorea, das jederzeit, das ständig den Krieg provoziert, dass eine Ambition hat, kriegerische Ambition hat. Solch ein negatives Bild herrscht im Moment. 미국은 750조의 국방비를 씁니다. 북측은 1조도 못 씁니다. 다시 한번 여쭤보겠습니다. 북측은 전쟁을 원할까요? 평화를 원할까요? Ich habe bereits erwähnt, dass die USA 50 Milliarden Geld für die Verteidigung ausgibt und dagegen Nordkorea vielleicht 1 Milliarde
Was glauben Sie, ob Nordkorea Krieg wollen oder den Frieden? 독일 분들에게 부탁드리고 싶습니다. 상황을 진짜 객관적으로 정확하게 과학적으로 인식해 줬으면 좋겠습니다. 그러면 한반도에 평화가 보입니다. Ich möchte die deutschen Gäste bitten, dass sie einmal ganz objektiv die gesamte Lage betrachtet und ganz wissenschaftlich und erkennen, dass, was für den Frieden auf der koreanischen Halbinsel wichtig ist. Ob Nordkorea wirklich den Krieg will. Von Nord- und Südkorea gemeinsam über diesen Grenzstrich ging. Das war auf privater Basis, muss ich betonen, schon vor über 30 Jahren möglich. Ich habe es selber gemacht, mit einer Gruppe, einem Verein, der nennt sich Brücke der Freundschaft. Ich weiß nicht, ob es den heute noch gibt. Und wir waren sicherlich nicht die Einzigen, die das gemacht haben. Ich wollte nur sagen, es war damals... Ich würde gerne wissen, wie das Thema Menschenrechte in Nordkorea, welche Rolle das in diesem Wiedervereinigungsprozess spielt. Also, ja, wie das behandelt wird. Genau. 전쟁을 끝내지 못하고 있는 전쟁 중인 상황이죠. Es ist im Moment, dass der Krieg noch nie beendet ist. Krieg ist im Moment Kriegszustand. 상대방의 눈과 가슴을 향해서 총소리를 겨눈 상황에서 상대방의 인권을 이야기하는 것은 넌센스죠. In so einem Zustand, wo man sich gegenseitig das Gewehr auf die Augen oder auf die Brust zielt, da über die Menschenrechte auf der anderen Seite zu sprechen, ist unsinnig. 북측 그들은 저는 남측에서 북측과 협상을 가장 많이 한 여러 사람 중에 한 명인데요. 북측은 우리가 인권을 이야기할 때마다 전쟁부터 끝내자고 얘기합니다. Ich bin derjenige, der am meisten Verhandlungen mit Nordkorea geführt hatte, am meisten Gespräche mit Nordkorea geführt hat. Und wenn ich über die Menschenrechte angesprochen habe, sagt die nordkoreanische Seite, lasst uns doch erstmal den Krieg beenden. 실은 북에 대한 인권 문제 제기는 전쟁을 끝내지 않고 있는 미국의 국제정치적 이데올로기 싸움이라고 봅니다. Die Tatsache, dass die Menschenrechtsfrage in Nordkorea nicht gelöst werden kann, muss es in diesem Zusammenhang sehen, dass das Ergebnis der ideologischen Kämpfe durch die USA geführt wird. 그래서 인권 문제가 정상적으로 논의가 되어지려면 평화적 관계가 수립되어지는 과정 속에서 그나마 논의가 되어질 수 있을 것이다. 현재 제기되는 인권 문제들은 사실은 사실관계가 정확한지도 맞는지도 팩터 자체가 의심되는 것들이 많습니다. 즉 정치적 공세로서 제기되어지는 상황이다. 이렇게 보시면 틀리지 않을 것 같습니다. Dass man über die Menschenrechtsverletzungen oder Menschenrechtsfrage normal sprechen kann, muss erstmal Frieden geschaffen werden. Und im Moment ist das wirklich sehr schwierig, über die Menschenrechtsverletzungen auch zu sagen, weil uns auch viele Fakten nicht klar sind, weil auch vieles auch politisch auch instrumentalisiert wird. Deswegen glaube ich, ist es erst dieser Schritt notwendig, um die Menschenrechte in Nordkorea zu sprechen. Der Frieden ist Menschenrechte. Okay, wir würden an dieser Stelle schon die Fragerunde beenden, aufgrund der fortgeschrittenen Zeit. Ich möchte an dieser Stelle nochmal ganz herzlich für den Vortrag und auch für die Antworten auf die Fragen aus dem Publikum mich bei Herrn Professor Dr. Kim Sin-young bedanken. Vielen Dank für den Vortrag heute.